Wusstet ihr, dass es in Finnland tatsächlich illegal ist, Elche an Parkuhren anzubinden? Das klingt absurd, oder? Aber es steht wirklich im Gesetz. Man fragt sich, was die Gesetzgeber dazu bewogen hat. Vielleicht gab es zu viele Elche, die sich einfach nicht an die Regeln gehalten haben? Oder vielleicht haben sie die Parkgebühren nicht bezahlt. Es ist ein faszinierendes Beispiel dafür, wie Gesetze manchmal aus den skurrilsten Situationen entstehen. In einem Land, wo Elche fast schon Nachbarn sind, muss man eben auf alles vorbereitet sein. Wer hätte gedacht, dass man beim Parken auch an die Tiere denken muss?